Moin Leute, hier ist er wieder, euer Quick vom Team Lagreen. Es hat sich wieder einiges getan. Heute sind wir hier zu einem neuen Schraubervideo, denn wir haben ein Problem mit meiner Hinterachse am Monster Truck. Denn dort passt das Differential leider, die Übersetzung, nicht so wie an der Vorderachse. Das wird heute gewechselt, da seid ihr live dabei, wie das funktioniert. Aber in der Zwischenzeit schaut euch doch mal unseren Truck an. Es hat sich schon einiges getan. Ich habe schon fleißig Hand angelegt und Folie drauf geklebt. Er ist noch nicht komplett fertig. Aber so hat man schon mal ein grobes Bild, wie er aussieht. Das Horn ist auch schon drauf. Was sagt er dazu? Alles made with love. Ne? Und ja, da habt ihr schon mal ein paar kurze Infos. Bald ist es soweit und der Truck fährt außer Halle. Nur noch weniger Handgriffe. Dafür ist heute mein Freund Yassin wieder dabei, um das zu begleiten. Damit ihr auch einen kleinen Einblick davon habt, wie es hinter so einer Show aussieht. Leute, wir legen los. Kommt mit. Hast du schon was vorbereitet? Ich habe ein bisschen was vorbereitet, tatsächlich nur Werkzeug ein bisschen rausgesucht, damit ich gleich nicht wie so ein Blödi hier mein Werkzeug suche. Ja, das ist die Hinterachse. Baugleich mit der Vorderachse, nur leider ist da eine andere Übersetzung im Differential drin. Wir versuchen jetzt das Differential aus der Original-Hinterachse da reinzubauen, was auf jeden Fall funktionieren wird. Wie das mit der Übersetzung aussieht, sehen wir dann erst später. Kannst du mir kurz erklären für die Leute, die nicht wissen, was jetzt ist? Weil ich habe letztes Mal ja auch gefragt, müssen wir die jetzt auseinanderflexen wieder oder... Nee, da wird nichts auseinandergeflext. Was machen wir jetzt genau? Was machen wir genau? Ich löse jetzt die beiden Achskörbe links, rechts. Die werden dann samt Steckachse rausgezogen. Auf beiden Seiten. Dann schraube ich das Differential los. Und was heißt das Differential losschrauben? das Differential losschrauben heißt, das sind hier, glaube ich, 10 Schrauben oder so. Also wir nehmen diesen Teller da ab. Diesen Teller komplett. Die Bremsscheibe, die nehme ich gleich schon ab. Damit, falls sie runterfällt, weil es auch schwer das Ding und so, die nicht kaputt geht, weil das wäre schade. Krumme Bremsscheiben sind nicht so gut. Nee. Und ja, ihr seid jetzt Teil, wie sowas gewechselt wird. Auch nochmal ganz interessant zu wissen, warum macht man sowas jetzt? Passt nicht. Vorderachse dreht anders. Ganz einfach. Wir versuchen jetzt aus 2 Achsen eine zu machen und zu hoffen, dass die Übersetzung passt. Man kann das aber auch machen, um die Laufrichtung der Achse zu ändern. Das heißt, Differential einfach auf den Kopf drehen und die Achse schrollt statt vorwärts rückwärts. Okay, So, das ist Stuhl. Stuhl ist einer meiner besten Mitarbeiter, hat mir schon sehr oft geholfen. Stuhl hält die Stellung, ja. Stuhl hält die Stellung. Haben wir noch irgendwelche anderen Sicherheitsfaktoren eingebaut, damit heute uns nichts auf den Kopf fällt oder so? Bock A und Bock B. Bock A und B. Alles klar. Ja, dann würde ich sagen, let's go. Let's go. Ach, ja. Ich habe nie gesagt, dass es einfach wird. Doch. Ja? Das machen wir mal schnell fertig. So, weil du gemeckert hast, hat er gesagt, okay, jetzt komme ich. Ja. Nur weil du gemeckert hast, das hat er sich nicht jetzt hier sagen lassen. Kommt er? Ja. Stück für Stück halt, ne? Gegenstück. Ja, ist ja logisch. Bisschen Vakuum, auch noch unter Druck hier von Fett und so. So. Reicht das schon? Achso, kommt mit, ne? Ja. Und perfekt. Das reicht auf jeden Fall. Lass ihn so hängen. Jetzt die andere Seite? Und jetzt die andere Seite. Ich komme rüber. Dafür fehlt die mangelnde Bildung. Die Lenkstange ist schon einfach bekannt. So habe ich letztens eine ganze Woche das Wort gesucht für Slip Joke. Das ist quasi, ja mittlerweile weiß ich es, ist ein Schiebestück für ein Getriebe. Aber blöd, wenn du das englische Wort weißt, aber die Übersetzung nicht findest zum Googlen. Oder im Sinne vom, weißt du? Ja, verstehe schon.
Klar, Google-Übersetzer, aber das ist ja nicht immer 1:1 dasselbe. So, Stuhl hält Stellung. Stuhl wird gleich belastet. Stuhl sieht so aus, als wenn er wirklich gleich Stress hat. Stuhl kennt das. Du hast das schon mal geschafft. Stuhl, du schaffst es nochmal. Kunststoffstuhl ist auch schon ein bisschen alt, so ausgeblichen wie der ist. 20 Jahre. So weit ist der Stuhl. So lange habe ich schon diese blauen Stühle. Die sind ja immer noch in der Not. Wenn die Tribüne voll ist, kommen die ja auch noch mal raus. Ja, im Zweifelsfall hat der DJ darauf geschraubt, ne? Im Zweifelfall lag da schon mal ein Axtkorb drauf. Warum müssen wir das jetzt losmachen? Warum wir das jetzt losmachen? Ja. Ach so, weil wir bekommen sonst das Differential nicht rausgezogen, weil links und rechts im Differential die Steckachsen stecken. Das heißt die Wellen, die Antriebswellen. Die Antriebswellen, ja. Ach so, okay. Das sind ja gar keine Und die Steckachsen. würden halt im Weg stehen dann, ne? Jo. Richtig auf Druck. Wagenheber? Wagenheber auf dem blauen Stuhl. Zur Not ein Spanngurt hier um Stuhl zum Entlasten. Gut, lass Stuhl jetzt in Ruhe. Ich bin froh, dass er mir hilft. Kommt? Na gut, dann gehe ich mal rüber. Ja. Als ich das vorne gemacht habe, zum Glück, ist mir aufgefallen, die... Warte mal kurz. Die fällt doch jetzt gleich runter, oder? Ja, Und Stuhl hält das. Stuhl hält das. Hättest du nicht mehr Holzklötze? Ja, warte, ich mach das gleich. Ganz entspannt. Stuhl ist ein guter Junge. Slow Motion Stelle, damit wir uns angesehen können, wie dieser Stuhl jetzt zerbricht. Der zerbricht nicht. Junge, das ist original hier Hartplastik. So Leute, also so sieht das aus jetzt. Achskorb links, Achskorb rechts raus. Ich weiß nicht wie lange, 15 Minuten, 20. Ja, weil drüben ein bisschen gehangen hat. Alleine. Der Yassin ist zwar hinter der Kamera, aber der muss auch gleich mal anpacken. So, als nächstes, Frage noch, bitte. was ich sehe. Also, Alles. Ich bin ja immer technisch so interessiert. Ja, Die Welle ist auch nochmal gelagert, ne? Weil ich sehe da so eine fein geschliffene Stelle da. Ist da noch ein Kugellager drin? da ist noch ein Lager drin, plus Simmering tatsächlich, ja. Ist die Öl gefüllt? Die ist ölgefüllt, die Achse, ja. Ist die immer noch Öl gefüllt? Die ist immer noch ölgefüllt, deswegen rote Ölkratte unter Differential, weil sonst... Gleich auffangen müssen. Genau, weil wir das auffangen müssen. So. So sieht's aus. Differential ist ab. Wir holen es jetzt auch schön raus. Du bist irgendwo, da bist du. Hi, hier ist er. Differential ist ab, dank der starken Hilfe von Yassin. Danke nochmal. Wir ziehen das jetzt raus. Wir lassen eben noch das Öl auslaufen hier, Resttropfen. Und dann ziehen wir das raus. Und dann kommt das nächste rein. Und dann kommt das nächste einfach rein, ganz stumpf. Okay. Erstmal. Ja, wir müssen noch hoch. Warte, ein Stück zu mir, ist verkantet. Ja. Okay. Okay. Ich hab. Ja. Du auch? Ja. Boah, die ganzen. Es ist schwer. Das ist echt. So was drinne. Und so kommt es auch wieder rein. Bleib liegen. Ja, Leute, Differential ist raus. Wir sind einen Schritt weiter. Nur schade, wir finden auf dem neuen Differential, was wir einbauen wollen, keine Übersetzung eingestanzt. Ja, das heißt, auf gut Glück bauen wir das jetzt da wieder ein und hoffen, dass das passen wird. Das Differential ist wieder dran, Leute. Dank Yassin. Ohne Yassin hätte ich das jetzt alleine auch hingekriegt, aber in einer Stunde später. Hat ja ganz gut gewuppt. Super, super, super. Nur unten die Schrauben eben, da ist kein Öl mehr da. Aber ist ja eh kein Öl drin. Ich muss das ja eh nochmal sauber machen.
und lackieren. Aber ich bin oldschool. Ich mach's noch wie Opa mit Pinsel. Und Lack einfach drüber, ne? Einfach Lack drüber. Es gibt ganz viele, oh, geht gar nicht, muss lackiert werden. Leute, wenn ich hier lackiere, der ganze Staub und das alles. Deswegen, wenn man ordentlich streicht, sieht es auch schön aus. Es geht sich ja nur darum, der gute Wille war da. Weil ich kenne etliche, die haben in 30 Jahren noch nicht einen Handschlag oder einen Farbstrich irgendwo drauf gemacht. So. Ich hätte jetzt gesagt, Das lassen wir erstmal so. wir machen das zusammen jetzt wieder. Ja, damit wir Dann gucken. kommen wir zur Auflösung, ob es was gebracht hat oder nicht. Was hältst du davon? Jo, Ja, weil ich glaube, alle wissen jetzt, wie es rückwärts wieder zusammengeht. ja. Alles klar. Leute, wir haben das Differential drauf. Ihr habt das ja live mitbekommen. Wir haben es jetzt nochmal gemessen. Wir haben Markierungen gemacht und haben dann quasi einmal komplett durchgedreht, um zu gucken, ob die Markierungspunkte stimmen. Das ist jetzt nur Pi mal Auge, aber vorne, hinten passt. Das sieht super aus. Gleiche Kasten, andere Übersetzung. So kann das sein, aber sagt niemals nie. Es gibt immer eine Lösung. Danke Jassi nochmal für die Hilfe und wir sehen uns im nächsten Video, wenn er rausrollt. Peace.